16. September 1942. Mit Karl haben wir sogar noch nach Wochen über die Stalin-Statue gelacht. Grund zum Lachen hatten wir eigentlich nicht. Den Zeitungsartikeln nach hatten wir eigentlich mehr Grund zum Weinen, da wir ganz genau wussten, wie es an der Front in Wirklichkeit aussieht. Die Wehrmachtsführung hatte sich für die Einnahme von Stalingrad entschieden. Wir haben leider die Möglichkeit versäumt, die Stadt früh genug zu übernehmen, bevor die Sowjets die Verteidigung der Stadt verstärken konnten. Unsere Flugzeuge bombardieren fast ständig die Stadt, doch konnten sie den hartnäckigen Widerstand der Verteidiger bis jetzt nicht brechen. Ich friere. Der Herbst ist noch rauer als sonst. Die Regentropfen trommeln auf das Zeltdach. Doch manchmal kommt zwischen den Wolken der Mond zum Vorschein. Komisch. Ich hatte noch nie zuvor so sicher das Gefühl, dass wir einen Marschbefehl erhalten, noch in dieser Nacht. Es gibt nur ein Ziel für uns, Stalingrad. Möge Gott uns beistehen. Okay, Leit, zurück bei Panzer. Und es geht jetzt nach Stalingrad. Aber erstmal werden wir unsere Truppen zusammenstellen. Ja, pass auf. Da gibt's ja was Neues, hä? Der Panzer IV F2. Ich mein, den hab ich schon, oder? Den hab ich dreimal. Ja, pass auf. Mein Truppenlimit bei 25. Scheiße. Das heißt, ich kann mir noch eine Einheit leisten, gell? Dann nemm ich halt. Das ist die Frage. Ja gut, nemm den mit. Muss langen. Okay, Buam, wie schaut's denn aus? Wir wurden angegriffen. Wir brauchen sofort Unterstützung in der Nähe der Mittelschule. Unterstützung in der Nähe der Mittelschule. Ja, die ist da hinten. Was sagt er denn sonst? Ja gut, muss ich erstmal zur Schule. Aber erstmal da mal sortieren. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Pass auf, mein Tigerpanzer, da sitzt der Hans drin. Fahrzeug meldet sich. Wie lautet der Befehl? Der Panzer, antreten. Und nun? Wie lautet der Befehl? Okay. Pass auf, er da oben. Los, Bewegung! Ich warte auf Anweisungen. Meine Bison. Die tun wir auf die 4. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Die Panzergruppen auf die 1. Befehl? Munition auf der 3. Fahrzeug meldet sich. Und Reparatur auf der 2. Fahrzeug meldet sich. Befehl? Schon unterwegs. Ja, pass auf, und die ganzen Hamperer. Wie lautet der Befehl? Zu Befehl. Vorwärts geht's! Die setzen wir erst einmal auf die 5. Du, sag mal. Was ist passiert? So, ihr doch. Da bleiben. Haltet noch einen Moment durch. Ich warte auf Anweisungen. Ich hab doch einen Sniper. Antreten. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, pass auf, da muss ich. Oh Gott. Ja, mit dieser. Die Stalin-Statue. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Gibt's eine Basis? Oh, schau, sieh. Da gehen wir spazieren. Ja, gut. Dann schick ich mal. Sniper ist bereit. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, Sniper, wie schaut's denn aus? Von dort aus habe ich alles im Blick. So. Und nun? Los! Wie lautet der Befehl? Alles läuft nach Plan. Mann, ich stehe alles im Weg. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ich muss noch etwas näher ran. Ja, Sniper, kommst du bald? Bin getroffen! Worauf warten wir? Unter Beschuss. Die Fahrt kann losgehen. Feuer frei. Unter Beschuss. Sturm! Sniper ist bereit. Werden beschossen. Ja, Sniper, geh mal in Deckung. Dort werden sie mich nicht entdecken. Wer ist da vorn? Motor starten. Scheiße, schon immer. Fahrzeug meldet sich. Mein Panzer, der ist angeschlagen. Die Fahrt kann losgehen. Wo sind die Verwundeten? Ja? Die Fahrt kann losgehen. Wer ist da vorn? Oh Gott, wo fahrt denn ihr spazieren? Mein Tritt ein bissel schlecht, hä? Es kann losgehen. Den Feind ausschalten! Und nun? Unter Beschuss! Hier, Herr Kommandant! Vernichten! Ja, der ist fort. Bin getroffen! Todsicher. Feind in Sicht! In Deckung! Wir befinden uns unter Beschuss! Ja? Der Tod soll euch holen! Ein neuer Befehl ist fällig. Pass auf. Der geb ich schon mal fort. Den Feind ausschalten! Den leg ich auch noch. Ja, komm, bevor wir in Deckung. Meine Reparatur. Wie schaut denn aus? Wo sind die Verwundeten? Es kommt gleich Hilfe. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ja? Pass auf. Okay. Hier, du. Aufgabe klar. Wie lautet der Befehl? Da muss ich meine Verteidigung stärken. Nicht, dass sie mich überrollen. Und eine Luftunterstützung hab ich nicht, gell? Pass auf, er flickt ihn zusammen. Und der Herr Sniper. Von dort aus habe ich alles im Blick. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, Mann. Ab an die Front mit ihm. Oh, da sind sie. Das Blöde ist, da kann man die Besatzung nicht außerschießen, gell? Damit du das einnehmen kannst. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, pass auf. Da um möcht er. Ja, da muss ich sagen, der Weg ist steinig. Von dort aus habe ich alles im Blick. Machen wir uns auf den Weg. Motor an. Pass auf, meine Bison. Okay. Die sollten ein bisschen in Reichweite bleiben. Sniper ist bereit. Ich suche mir ein neues Versteck. Ja, Sniper, was sagst denn? Könnt ich eigentlich, warte mal. Wie lautet der Befehl? Die vier Panzer da. Fahrzeug meldet sich. Die schicken wir mal da mit. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Oh Gott, wo fahren die hin? Schon unterwegs. Wenn's geht, keine Umwege. Es geht nämlich meistens tödlich aus. Ja, und sie da, die kennen sich nicht aus, oder wie? Mein Gott, schön. Ja, die Fahrt kann losgehen. Immer die Falschparker. Ja? Los! Nein, schau diesen Deppen an. Okay, los! Er möchte immer die Umwege fahren. Bitte? Ja? Los! Ja, pass auf, da hammer eine Pak. Und dann schick ich sie da. Ja, bitte? Die schicken wir da her. Vorwärts, Kameraden! Schon unterwegs. Sniper ist bereit. Dort werden sie mich nicht entdecken. Wer ist verletzt? Los! Okay, Buben, wie schaut's denn aus da? Sniper ist bereit. Ja, dann werden wir mal. Ja, da mal schauen. Scheiße, Gebäude kann ich gar nicht besitzen. Die sind nämlich alle im Arsch. Ich muss noch etwas näher ran. Wahrscheinlich werden sie ihn gleich abknallen. Oh. Ich muss noch etwas näher ran. Schau immer, hä? Dort werden sie mich nicht entdecken. Wobei, da klangen sie da. Alles läuft nach Plan. Stecke fest. Wer steckt fest? Spinnt der oder was? Unter Beschuss! Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich bin bereit. Unter Beschuss! Los! Ziel im Visier! Da so, her. Wir schießen auf den Hans. Wir werden angegriffen! Aufgabe klar! Sniper ist bereit. Ja, pass auf. Dann nimm einfach, ja, den direkten Weg, oder? Tät ich sagen. Bis zur Schule. Ah, die ist da. Ich weiß ja nicht, pressiert oder was? Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, pass auf. Sniper, Domi. Ich muss noch etwas näher ran. Ich suche mir ein neues Versteck. Rückzug, da kommen's. Ich suche mir ein neues Versteck. Wie geht's weiter? Ich meine, ich kann kriminell werden. Los geht's. Feuer! Ja gut, runter, wir werden angegriffen. Alter, das war's schon. Oh, du hast mich entdeckt. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja gut, pulverisiert. Ich suche mir ein neues Versteck. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, Mann. Sonst keine Gegenwehr. Wart ein bissel wenig, hä? Ich muss auf der Hut sein. Los! Pass auf, sie da unten. Wer ist verletzt? Los, Bewegung! Sniper ist bereit. Ja, marschiert mal jetzt. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, marschier mal da viere. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich muss noch etwas näher ran. So, was spricht dann? Kein Feind? Wie geht's weiter? Die Fahrt kann losgehen. Ja, Hans, komm mit viere da. Ich seh dich. Du siehst mich nicht. Ja, da an der Kreuzung. Keiner daheim? Ich suche mir ein neues Versteck. Dort werden sie mich nicht entdecken. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Hier, Herr Kommandant. Ja, mir, der aber mit denen nachrücken. Wer ist verletzt? Mein Arztkoffer steht schon bereit. Ich warte auf Anweisungen. Ja, Mann, alle da schon, oder? Un die fahren dann da füra. Schon unterwegs. Schon unterwegs. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, pass auf, die Schuh, da is. Dann mer gleich rum. Ich muss noch etwas näher ran. War aber fast einfach, oder? Bisher. Ich glaub, die Schlimme kommt noch. Ich muss noch etwas näher ran. Ich suche mir ein neues Versteck. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Fahren wir. Los geht's. Ja, bumm, fahrt's mal da uff. Oh Gott, sie werden beschossen. Und los! Es könnte sein, dass da eine Stalinrogel kommt, ha? Wie lautet der Befehl? Also, los geht's! Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Der Weg ist blockiert. Hier, Herr Kommandant. So. Grad auf der Durchreise. Aufgabe klar. Hier, Herr Kommandant. Ja, was tut denn ihr da? Die Fahrt kann losgehen. Werden beschossen. Er fährt da drin spazieren. Bitte? Okay. Ja, so mal. Hab die Schuh abgerissen. Und Schuss! Also, los geht's! Unter Beschuss! Was ist passiert? Ja, Burm, steht ein bissel Chaos. Und nun? Kennt sich grad keiner mehr aus, gell? Aufgabe klar. Aber warum sind wir? Wir werden angegriffen.